Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Milliarden und Millionen Mal, mein Jesus, Barmherzigkeit Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut Und die Blut drehen dem himmlischen Vater auf Für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens Und mit ihren Blut drehen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat Amen Heiliger Josef, der Vater Jesu Christi und wache Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria Bitte für uns und für die Sterbenden dieses Tages Und diese Nacht, Amen Liebesakte, Jesus, Maria und Josef, seid uns barmherzig Wir lieben euch, rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten Mit der großen Bitte, die es in Liebe sagt, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulsschlag tausendmal wiederholen zu dürfen Amen Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Amen Herzenstausch mit Jesus und der heilige Jungfrau Maria Allerheiligste Jungfrau Maria Tausche bitte mein sündhaftes, wankelmütiges Herz aus Gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kann Liebster Herr Jesus Christus, Sohn des Lebendigen Gottes, tausche bitte mein sündhaftes, wankelmütiges Herz aus Gegen dein heiligstes Herz Damit du in mir wohnen und der heilige Geist in mir wirken kann Erfülle meine Bitte, du guter und getreuer Jesus Damit du bald als Friedenskönig über dieser Welt herrschen kannst Amen Amen Goldenes Abbe Maria, wie der heilige Gertrud offenbart Sei gegrüßt, du weise Lilie, der strahlenden und ewig rohenden Dreieinigkeit Du leuchtende Rose, himmlische Ammut, von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte Nähere unsere Seele mit göttlichen Einströmungen Amen Das mächtigste Heilungsgebet vom heiligen Pater Pio Himmlischer Vater, ich danke dir, dass du mich liebst Ich danke dir, dass du deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus in diese Welt gesandt hast, um mich zu retten und zu befreien Ich vertraue auf deine Kraft und Gnade, die mir stürzt und wiederherstellt Liebe Vater, berühre mich jetzt mit deinen heilenden Händen, denn ich glaube, dass es dein Wille ist, dass es mir gut geht, meinem Verstand, Körper, meiner Seele und meinem Geist Entferne alles, was mir nicht, was in mir nicht sein sollte, entwurzelt die ungesunden und abnormalen Zellen Öffne verstopfte Arterien oder Venen und stelle beschädigte Bereiche wieder her und fülle sie wieder auf Entferne alle Entzündungen und beseitige jede Infektion durch die Kraft des kostbaren Blutes Jesu Lass das Feuer, deine heilenden Liebe, durch meinen ganzen Körper gehen, um zu heilen und alle kranken Bereiche zu erneuern, damit mein Körper so funktioniert, wie du ihn erschaffen hast, zu funktionieren Berühre auch meinen Verstand und meine Emotionen, selbst die tiefsten Niesen des Herzens Du strengst mein ganzes Sein mit deiner heiligen Gegenwart Liebe, Freude und deinem Frieden Ziehe mich immer näher zu dir Jeden Moment meines Lebens Vater, fülle mich mit deinem heiligen Geist Und befähige mich, deine Werke zu tun Damit mein Leben deinem heiligen Namen Herrlichkeit und Ehre bringt Ich bitte dies Im Namen des Herrn Jesus Christus Im Namen des Vaters und des Sohnes Und des Heiligen Geistes Amen Wir bitten dich, o Höchstes Gut Die dreifältige, barmherzige Liebe komme allen Menschen zu Gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Wir bitten dich, o Höchstes Gut Wir bitten dich, o Höchstes Gut Die dreifältige, brennende Liebe komme allen Menschen zu Gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Wir bitten dich, o Höchstes Gut Die dreifältige, blutende Liebe komme allen Menschen zu Gut Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebeneid unter den Frauen und gebeneid ist die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Ehre sei der dreifältigen Liebe von nun an bis in Ewigkeit Amen Liebe Kinder, mit Abendgruß zum heiligsten Herzen Jesu Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, o göttlich Herz In deine heilige Liebesfunde senke ich des Tages Freude und Schmerz O Herz der Liebe, dir Vertrauter am Morgen ist des Tages Last Und nicht umsonst ich auf dich baue, der voll Hohl du mich gesegnet hast Hab Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines heiligen Engels Hand O göttlich Herz, all meine Sünden, bereue ich aus Lieb zu dir O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Lieb aufs Neue mir Herz Jesu, innig ich empfehle auch alle meine Lieben dir Beschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein O lass sie in der letzten Stunde mir eine Himmelswunde sein, Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kinderliebe Und zu allen deinen Segen gib, Amen